Alter, ohne Witz. Ich mach die Szene an und du furzt. Also ich habe das gar nicht gesehen. Das ist asozial, Alter. Nee, ich wollte eigentlich begrüßen, und zwar noch 41 Minuten, da kann ich endlich das erste Adventskalender-Türchen öffnen. Ich bin gerade am Schneiden, Rendern und Hochladen, ne? Bereits komplett nackt im Bett, ja, wie man sieht. Und dieser Mann nutzt die Chance, weil hier keine Rauchmelder sind, im Hotel und raucht. Selbst mit Rauchmelder Socke rüber, fertig aus. Es ist mal ganz ehrlich, auf einer Skala von 1 bis 10, wie sehr bist du eigentlich süchtig nach diesem Stängel? Von 1 bis 10. Ich würde schon sagen 10. Ja. Also das muss irgendwie. Ich habe ja eine Zeit lang aufgehört, ne? Ich habe fast gar nicht geraucht, ein ganzes Jahr lang, aber habe ich so viel Stress gehabt. Ich weiß, dass ich damit aufhören muss. Das klingt so schön. So, jetzt wird der Gastgeber gemästet. Ich habe extra natürlich Gin mitgebracht. Und, ist das der neue oder der alte? Das ist der neue. Ja, geil, gut. Oh ja. Und Schokolade. Oh. Ich habe so Kopfschmerzen, ich hoffe, die gehen damit weg. Unendlich zart. Die ist unendlich, die Schokolade. Wenn die jetzt nicht unendlich ist, weißt du, was wir machen? Dann verklagen wir die. Du bist unendlich süß. Wir verklagen die. Das ist nur mit dem Zahlschwein. Vielleicht ist das vergiftet. Nein, das ist nicht. Ich habe schon 2 Tafeln Rittersport verspeist. Sehr schön. Das ist wirklich sehr schmackhaft. Wie lange noch? 18 Minuten. No. Also, nur fürs Protokoll. Junge, ich bin ja wirklich nackt zu sehen. Egal. Ich habe halt wirklich meinen riesigen Adventskalender einfach mitgebracht. Also, ja, betrachtet auch diesen Monat jetzt als Review zum Rammstein Adventskalender. Ich bin sehr gespannt. War ein Geschenk meiner lieben Eltern. Ich kann leider den Inhalt des Koffers nicht filmen. Ja. Da ist ein 12 Darf man das nicht zeigen? Nee. Da ist ein 12 Zoll, ich sag mal, dunkler Pullermann. Und das ist ein Geschenk an seine liebe Omi. Bitte nicht. Ich schwör's dir, die. Oh, langsam rein da. Ja, schönen guten Seven vs. Cock. Es ist der 1. Dezember und und deswegen wird jetzt das erste Türchen geöffnet. Jetzt bin ich wirklich gespannt. Das ist relativ gewichtig. Man ist übrigens nie zu alt für einen Adventskalender, ganz im Gegenteil. Junge, das ist ja gar nichts zu essen. Ich glaube, ich weiß nicht. Nee. Was ist denn das? Glühweingewürz. Was zum verdammten Teufel? Glühweingewürz von Rammstein. Na gut, das ist jetzt nicht dumm, aber das ist jetzt nie das, was ich erwartet habe. Auf. Bitte nicht ins Detail gehen. Stern, Anis und Kreuzkümmel. Ja. Ja. Meine Nase ist so verstopft, Alter. Wow, Das riecht schon geil. Kann man machen. Ja, Doch, der Deckel ist gut. ich habe zwar gehofft, dass ich das jetzt verspeisen kann, aber... Glühweingewürz. Apfelstücke, Zimt, geschrottet, Anis, Hibiskusblüten, Orangenschalen, Hagebuttenschalen. Na komm. Ja, das steht. Habe ich mich jetzt dazu entschlossen, eine Runde schwimmen zu gehen. Ich brauche dieses Foto vom Fisch. Deswegen Gute Nacht, mein Schatz. nichts anderes übrig, als mit dem Ah Krokodil ja, ein bisschen gute tanzen Nacht. zu gehen. Ich hoffe, wir werden nie wieder aufwachen. Jetzt einfach mal ins Wasser, dorthin, weiß. Ich hasse mein Leben.
Ich glaube, ich bin machtlos gegen diese Übermacht. Du Schnarchsau! Kannst du bitte etwas leichter schnarchen? Hab ich schon geschlafen? Was? Hab ich schon geschlafen? Junge, Alter, halt das Maul. Wirklich? Du schnarchst so unfassbar laut. Das ist so krank. Guten Morgen. Und wir werden jetzt durch das Frühstück, weil es inklusive ist, Was verpennt? mitnehmen. Nein, wir haben es nicht verpennt. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, das war keine gute Nacht. 9 Uhr. Ich bin locker 7-mal aufgewacht. Ich auch, voll oft. Aber warum? Irgendwas war komisch. Weiß ich auch nicht. Keine Ahnung. Vielleicht ist Geist anwesend in diesem Hotel. Ich kann es selbst nicht glauben, dass wir es nicht verschlafen haben. Ich habe immer Frühstück verschlafen eigentlich. Nee, Leon nicht. Aber auch nur, weil der August uns geweckt hat. Du bist auch verpennt. Schmecken lassen, Bruder. Vielen Dank. Wenn der Otto-Normalbürger aufgegessen hat, holt sich der Sparfuchs und Hamsterer noch was. Nichts mit Sparfuchs zu tun, das hat mit Hunger zu tun. Eier sind Diebstahl vom Huhn. Ja, das ist ja wurscht. Danke Nürnberg für den schönen Tag. Gerne wieder auf jeden Fall. Hallo. Und ja, ne, ohne Scheiß, war wirklich schön hier. Jetzt geht's wieder zurück nach München. Kind, wer nur einen Koffer besitzt. Oder ein Rucksack. Ist ein schöner Mann. Rucksäcke sind besser. Davon distanziere ich mich. Wenn wir mit der Bahn, können wir das nicht klauen und damit nach München fahren? Das wäre mal ein Erlebnis, so eine Bahn zu klauen und nach München zu fahren. Ich steig überall ein, was du stiehlst. Du bist ja auch der Mittäter, ne? Ich bin der allein Schuldige an allem Unheil der Menschheit. Na gut, ja, ich habe immer noch nichts in meiner Nase. Erhofft ich. Auch wenn wir durch die Krebsgasse gehen, heute ist Welt-Aids-Tag und das muss man wirklich mal an dieser Stelle gutheißen. An dieser Stelle auch einen fetten Shoutout an meinen Bruder Karan. Und mein Bruder... Wo ist jetzt der Atombunker? Hier wird angezeigt, dass hier ein Atombunker ist. Wo ist das denn jetzt? Seit wann trinkst denn du Starbucks-Kaffee, Alter? Fick dich. Ich trinke keinen Starbucks-Kaffee. Der Atombunker. Ist er hier? Naja, sieht so aus. Also hier müssen wir hinflüchten. Nee, Irgendwann. nee. Das ist ja nur für der funktioniert ja gar nicht mehr richtig. Bitte schön. Ja, wir müssen zum Zug, Alter, der Zug kommt in 10 Minuten. Der eine Zug nach München fällt aus und der andere hat einfach eine Viertelstunde Verspätung. Ein Hoch auf die Deutsche Bahn, wirklich. Ich hasse die Deutsche Bahn. Ja, ich freue mich schon auf den massiven Durchfall im Zug. Ich bin völlig vermummt. Ich bin völlig vermulmt. Und das ist gegen das Gesetz. Also sollte ich mich jetzt entmummen? Du bist so sexy, das sollte verboten sein auf jeden Fall. Kauft mir Seemannspullis. Schwafelt mir Seemannsgarn. Dieser Mann fängt neben mir an zu husten wie Sau, verschwindet auf Toilette. Ich glaube, die Maske, ich habe dieses Teil in die Lunge bekommen. So ein Puzzle. Dann hat das richtig gekratzt, habe ich getrunken. Bin ich auf Toilette. Puh, alles raus, ey. Ich schwitze mich überall. Das war echt eklig gerade. Ich hoffe, du wirst die 25 Jahre wenigstens erreichen. Ja, das war wegen dem Fussel, Alter. Ich werde dich sehr vermissen. Also es ist wirklich ein schönes Gefühl, wieder im Heimatsfahrstuhl zu sein. Im Heimatsfahrstuhl. Im Münchner Heimatsfahrstuhl. Na? Du hast so schöne Augen. Ja, aber die
Dieses Licht. Das Statement? Zu was? Na, hier wurde alles gesäubert, aber nicht durch die Hand dieses jungen Mannes, sondern durch die fleißigen Hände seiner ehrenwerten Großmutter. Das macht mich einfach nur glücklich. Ich kann ja gleich fragen, ob jemand meinen Wasserhahn einbauen kann. Also wenn jemand weiß, wie das funktioniert. Ja, ich muss die ganze neue Küche rein. Das ist einfach alles. Und ich habe eine tolle Küche aus Holz. Die hast du runtergewirtschaftet. Was, die Küche? Das stimmt doch gar nicht. Das da hinten war Jahangir. Bitte keine fremden Zungen, danke. Ja, das soll ich sagen, das war der, aber so. Nee, wie gesagt, ich habe da schon meine Pläne. Ich muss das jetzt endlich mal verwirklichen, weil sonst. Das sieht gut aus hier. Ich hoffe, in diesem Die Bild Couch kommt raus. Nein. Was ist denn eigentlich mit der Couch hier Ja, das passiert? habe ich letztens im Videochat kaputt gemacht. Aber die kommt eh weg. Das ist eine schöne Couch. Die werde ich entfernen. Ich frage, Hier kommt dann diese Weifelecke hin, mit einem Schrank drin und dann werde ich meine Rucksäcke hier aufhängen für mein Survival-Kram und so. Und hier, das kommt raus, da kommt mein Gaming-Tisch wieder hin und der ganze Scheiß. Das Scheißteil kommt auch raus. Und da mache ich dann so ein wie hier. Ne? Soll ich mal ein gutes Wort einlegen bei Einsatz in 4 Wänden? So Holz wie hier, weißt du, bloß in einem großen Regal, so hier und dann ein Fernseher darüber. Weißt du, das eigentlich krank ist, ne? Ich habe dieses Bett gekauft, wo ein Fernseher rausfährt eigentlich, ne? Ach, Junge. Das fährt ja eigentlich hoch. Und dann Alter, das ist ja ein übelst geiler Bunkerplatz, da kann man hört. Wird hier eigentlich momentan noch gebunkert? Das war woanders. Also. Ja, eigentlich fährt das ja raus. Da gibt es so eine Fernbedienung. Ich habe das noch nie in meinem Leben genutzt. Ich habe mir das Bett unbedingt gekauft, weil das so schön ist, dass der Fernseher raus. Leuchtet das? Das habe ich doch letztens auch gezeigt. Das Geile ist, du kannst ja alle Motive, du kannst das hier Ja, das ist abmachen, so geil. du kannst das hier abmachen, kannst zum Druckerladen gehen, das kostet 10 Euro so eine Folie und einen Rammstein-Teil draufmachen und dann leuchtet ein Rammstein. Ich hatte jetzt einen anderen Gedanken im ersten, aber ne. Jetzt ist weiter zum Wohnzimmer. Ja, diesmal habe ich eine Zahnbürste mitgenommen. Weil man kann ja hier nie komplett vergammeln. Junge, Alter. Während des Aufenthalts war ich noch nicht in einer einzigen Spielothek. Deswegen wird sich jetzt dieses Rubbellos eine Tanke gegönnt und jetzt wird es freigerubbelt. Ja, das war wohl ein Satz mit X, keine einzige 7 am Start. Wann werden wir denn endlich Milliardäre? Ja, dafür muss man sich schon anstrengen. Ne, da hab ich keinen Bock. Feinster Flammlachs. Der sieht wirklich äußerst schmackhaft aus und wird sich jetzt gegönnt. In der Semmel 8,50 und mit Ofenkartoffel 15,50. Was würdest du empfehlen als gebürtiger Münchner? Der Semmel. Schön so in der Semmel. Also günstig ist auf jeden Fall nicht für 19 Euro inklusive Getränk, aber ich lasse es mir jetzt trotzdem massiv schmecken. Und an dieser Stelle wirklich Rest in Peace, Bruder. So viel schöner, schmackhafter Lachs einfach reingefallen. Du musst dringend mehr rauchen. Der arme Flammlachs. Der Flammlachs war sehr schmackhaft, wenn auch kostspielig, aber auf jeden Fall zu empfehlen. Und hier ist der Weihnachtsmarkt bereits offen. So ein schöner Ort. Da hinten ist der Baum, der muss natürlich weg. Der Baum sieht so klein aus, weil das Gebäude so massiv mächtig ist. Ja, der Baum ist schon schön, ja? Oh ja. Wenn man den mal vergleicht mit den mageren teilweise in Dresden. Ja, Mai. 5 Öcken ist legitim. Was ist hier der Pfandpreis? Was? Es ist nicht legitim. Morgen gehen wir, wann gehen wir auf die Wintertollwut? Morgen. Morgen wirst du sehen, dass es nicht legitim ist. Auf Wintertollwut kostet der Glühwein 3,70. Da gehe ich lieber auf den Wintertollwut, Alter, ohne Scheiß. Und es gibt Met. Junge, das bin ich, wenn ich mich irgendwann erhangen habe. Nut. So, was hast du dir Schönes gegönnt? Bra? Käsespätzle. Der Lachs war mir zu gesund. Alter, was ist denn das? Junge! Die Nachrichten heute sind schon wieder wirklich zum Teil sehr unangenehm, zum anderen noch unangenehmer, weil ich werde bald in den Knast kommen. Shoutout an den Yeti an dieser Stelle. Jetzt ist auch mal wieder in einem Video zu sehen. Feinstes Huhn. Bist du eigentlich ein Autofreund mit Leib und Seele? Ja, ich mag das sehr gern.
Schickt mir Spaltäxte. Ameisenwut finden Ameisen gut. Da sind ja noch viel mehr da unten. Ach Junge, Heilige, wo ist denn die Königin? Die Königin kannst du frittieren und verspeisen wie eine Bratwurst. Dann töten die mich alle hier. Ja, das stimmt. Die Königin muss leben. Hoch lebe die Königin. Also ich wünsche dir noch einen schönen Abend mit deiner Großmutter und viel Spaß beim Wohnungputzen. Ja. Wir sehen uns später. Warte. Ich entferne mich, bevor es stinken wird. An dieser Stelle noch einmal den Welt-Aids-Tag zelebrieren. Er ist wirklich heute. Ja. Und dem Anlass entsprechend habe ich natürlich auch noch ein kleines Geschenk für meinen lieben Young Billionär erworben. Den sehe ich ja bald wieder. Ist der nicht süß? Das Doma-Restaurant ist auf jeden Fall sehr zu empfehlen. Der Gastgeber konnte nur leider nicht mit, weil er hier mal gearbeitet hat. Und scheinbar sind die nicht im Guten auseinandergegangen. Aber ja, ist auf jeden Fall ein Besuch wert. Und ich bin gespannt, ob der Mann jetzt noch Bock hat zu feiern. Also ich muss wirklich sagen, der Fortschritt in der Wohnung sieht auf jeden Fall gut aus. Hier wurde gut sauber gemacht. Ach, das ist ordentlich, das sieht gut aus. Da kann man echt nicht meckern. Julians Adventskiste, also wie man sieht, ist die rote Sau dieses Jahr nicht gekommen. Die Insolvenz und die Inflation macht auch vor dem Weihnachtsmann nicht halt. Junge, feinster Schweinebauch, Alter. Ja, die Verwesung und Verrottung, die tritt langsam wieder ein. Der Mann ist einen Tag wieder da. Das macht mich sehr, sehr glücklich. Wo ist denn die Oma eigentlich? Das ist einfach mal schütten jetzt und das Leben genießen. Der will dich wieder hier sprechen. Ja, Meffa, kannst du bitte mal was sagen? Ihr müsst euch so behindert saugen, wie mein Vater heute war. Mein Vater ist einfach mit meinem Hund rausgegangen, obwohl ich gerade mit ihm draußen war. Hat sich einen Oberschenkelknochen gebrochen. Was? Genau das. Ja, das ist schön. Das sieht man jetzt im Vlog auf jeden Fall. Grüße gehen raus an dieser Stelle. Haben wir uns heute eigentlich schon mal komplett aus dem... Der Gastgeber hat gesagt, er trinkt nur ein Bier. Aber er hat nie gesagt, wie viel Schnaps. Hey! Haben wir uns heute eigentlich, Junge, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Bitte noch ein Statement. Dieses Licht fickt mich jedes Mal. Statement zum Milchbarbesuch. Ich hab einfach jetzt einen Einkaufswagen von Tengelmann, Alter. Das hier, Tengelmann war viel besser. Tengelmann, die alten Zeiten, Alter. Ich weiß eigentlich immer... Scheißwagen, Alter! So, es ist jetzt 10 nach 1 und es ist der 2. Das heißt, also vielen hohen. Ist das extra so, dass das so raussteht? Das ist das Logo so ein bisschen. Naja, macht es aber nie einfacher, das hier rauszuholen. Oh, das ist ja jetzt sehr schmal. Was ist das? Junge, ist das Klebeband? Was? Das ist Geschenkschleife. Das Schicksal hat mich angelacht. Es hat mir ein Geschenk gemacht. Ah, Junge, lol. Die haben sich auf jeden Fall was einfallen lassen. Ja, dann weiß ich ja mit, was ich meine vollkommen lieblos zusammengewürfelten Weihnachtsgeschenke einpacke. Ja gut, das ist schon das 2. Türchen und immer noch kein Koks. Also bisher muss ich echt sagen, der Kalender enttäuscht mich. Was machst du heute noch Schönes? Achso, bitte alle Leutnant Hans. Nee, das geht jetzt gar nicht schon. Ja, das werde ich zensieren, aber Leutnant Hans müsst ihr alle adden. Ja. Viel Spaß mit mir zu spielen. Ich bin ein richtiges Arschloch. Aber du bist sehr sexy. Das ist kein Problem. Ich nehme nur auf. Ich werde immer wieder zu dir zurückkommen, weil du mich so fickst, wie kein anderer je gefickt hat.